Vun dinne und vun drusse, herzlich willkommen zu dem neuen Video. Heute mit dem Marc. Markus Galaxus. Und wir singen heute das absolute Schweizer Kultlied Zimtstern. Nicht normal, sondern in 10 Styles. Und weißt du, warum? Nein. Weil Zimmerstern, die habe ich gern. Ah, du? Ja. Ich auch. Kannst du anfangen mit Walliser Deutsch? Walliser Deutsch. Okay, also. Es schmeckt zwar immer gut, wenn jemand backen tut bei uns im Wallis, aber der feinste Duft ist nicht Fondue, sondern Weihnachtsgätzli-Luft. Ah ja, für uns ist alles wie Eis, oder? Und der Nebel macht alles weiß. Weiss. Doch aus der Küche schmeckt es jetzt gerade wie aus dem Paradies. Ja, Maja Sippi, Zimt, Stern, Hanni, gern und der FC St. Gallen auch. Dirkel und Spitzbuben und Ring aus dem Willisau, ja. Ah ja, eben, und Leckerli, die lieben ich, oder? Aber Krebeli, noch mehr. Ja, und Totenbeinli, Pfeffernüsse mit Puderzucker, Schnee. Das ist ein unglaublicher Granny. Das ist ein Granny. Was hast du? Oh. Schmeckt nicht immer gut, wenn jemand backen tut, aber der feinste Duft ist Weihnachtsgutzli-Luft. Was mir am besten gefällt, wenn jemand Teig auswählt, schleiche ich auf die Zehenspitzen und probiere Teig zu stibitzen. Ja, Zimtstern habe ich gern, Meilendirli auch, ja, Tierkel und Spitzbuben und Ringe aus dem Willisau. Ja, Leckerlein Beim SRF. Liebe ich und Krebelein noch mehr. Totenbeinlein, Pfeffernüsse und Puderzuckerschnee. Zimtstern habe ich gern, Meilendirli auch, Tierkel und Spitzbuben und Ringe aus Willisau. Leckerli, Liebe Ja. und Krebeli noch mehr. Jo. Ja, und Totenbeinli, Pfeffernüsse und Puderzuckerschnee. Und Puderzuckerschnee. Ja, Puderzuckerschnee. Puderzuckerschnee, Puderzuckerschnee, Puderzucker, Puderzucker. Ich denke, du machst schon mit. Das war's gewesen. Oh mein Gott. Wenn ihr das nice findet, dann lasst doch mal einen Kommentar da und schreibt, welche Lieder könnten wir vielleicht noch in 10 Styles, in 10 andere Styles machen und vor allem, was für Styles könnten wir noch machen. Genau, ab in den Kommentar. Genau, vielleicht macht dann der Marc das nächste Mal nach dem Lied auch noch mit, wenn ich irgendetwas will singen. Ja, sorry. Ja. Auf jeden Fall, wir haben auch noch ein Lied bei ihm gemacht und zwar haben wir Zimtstern nicht in 10 Styles, sondern, hört zu, in einer Trap-Version gemacht. Das heisst, wir haben ein bisschen Turn-Up gemacht gehabt. So sieht Turn-Up aus. Wir sehen uns beim nächsten Video. Schaut uns das Video an. Peace und Blümli. Es schmeckt zwar immer Es schmeckt gut, zwar immer wenn gut, jemand backen wenn tut, jemand backen aber tut, der feinste aber Duft der feinste ist Duft Weihnachtsgutzli ist Luft. Weihnachtsgutzli Für uns Luft. ist alles Für uns weiß. ist alles Der Nebel macht Der alles Nebel weiß. macht Doch alles aus weiss. der Küche Doch schmeckt's aus der jetzt grad Küche noch schmeckt's ins jetzt grad Paradies. noch Ey, im Paradies. Zimtstern, hab ich gern, Hab ich gern. Mailänder auch, Tickel und Spitzbuben. Ja, Und gut. Ringe. Langt jetzt auch. Tschüss zusammen. Ah, Schnurren heben, Alter. Zimmerstern, hab ich gern. Oh Tannenbaum, Oh, Tannenbaum. oh Tannenbaum.